Und Angriff durch die Schnur. Tweener. Oh. Leider aus. Hallo und willkommen zu einem neuen Video. Heute geht es um das Thema Rhythmusübung und wir, das sind Timo und ich, wollen euch unsere 10 Top-Rhythmusübungen vorstellen, die ihr auch später dann zum Ausspielen nutzen könnt. Also auch ein bisschen gegeneinander, 1 gegen 1. Und Timo habe ich heute mitgebracht, der hilft mir dabei. Das heißt, er ist mein Sparringspartner. Und wir machen das heute mal auf eine ganz besondere Art und Weise. Nämlich heute nehmen wir, ich muss die kurz mal holen. Ja, heute geht es nämlich mal mit der GoPro zur Sache. In der Ego-Perspektive für euch mal ein ganz besonderes Video. Viel Spaß beim Zugucken. Wir starten in unsere Top 10 Rhythmusübungen und starten mit der ersten Übung, bei der es darum geht, einen hohen Spin auf die Rückhand des Gegners zu spielen, was auf Sand hocheffektiv ist. Wir zeigen es euch. Also Timo, 3 Bälle bitte in meine Vorhandecke. Zweiter Ball. Jetzt kommt der dritte und ich gehe den hohen Spin in seine Rückhand. Er spielt Longline zurück und wir starten das wieder und jetzt muss er mich schicken. Zweiter Schlag von mir. Jetzt kommt der dritte Schlag von mir und jetzt kommt ein hoher Spin in meine Rückhand. Der war ein bisschen kurz. Und weiter. Erster Schlag Timo. Ja. Zweiter Schlag Timo. Yes. Dritter Schlag Timo und ich gehe den hohen Spin bei ihm. So, und jetzt können wir das mit Ausspielen machen. Das heißt, Timo, wenn du mir den hohen reinspielst, nämlich genau jetzt, hoher Ball, und jetzt spielen wir den Punkt aus. Let's go. Oh nein. Ins Netz gehackt. So ist das manchmal. Schade. Die nächste Übung ist meine All-Time Number One, wenn es darum geht, Rhythmus zu generieren. Und ihr spielen den Hosenträger. Den Hosenträger kennt ihr mit Sicherheit aus vielen meiner Videos. Ich verlinke euch hier oben. Jetzt wollen wir den Hosenträger allerdings ein bisschen anders spielen, weil wir wollen vor allen Dingen den Rückhand-Slice mit einbeziehen, der auf Sand immer eine gute Waffe ist. Das heißt, wir spielen den Hosenträger und es dürfen nur Rückhände mit Slice gespielt werden. Du spielst Cross, okay? So, das heißt, ich gehe Longline und Timo muss jetzt Slice spielen. Jawohl. Und ich muss Slice spielen. Ja? Und dann geht's weiter. Und so halten wir den Ball hier auch schön auf den Overcross Sidestep raten. Timo, Slice, einer deiner Lieblingsbälle? Ja. Sicherheit und Kontrolle, ne? Sorry. Ja. Timo ist sehr guter Sandplatzspieler, weil er echt gutes Slice spielt. So, jetzt wird es anstrengend. Okay. Jetzt eine Variation, auch vom Hosenträger, zeige ich euch nochmal, die wichtig ist für Sand. Wir haben ja die Treffpunkte vor allen Dingen weiter hinten. Und jetzt versuchen wir den Hosenträger nur mit hohen Spinbällen zu spielen. Jetzt werde ich wahrscheinlich hier gleich nicht mehr im Bilde sein. Ja, der ist stark. Oh, Der ist so schwer zu spielen, aber so wichtig auf Sand. Viel Spin rein. Genau. Tempo rausnehmen auch mal, ne? Match. Genau. Und auf Sand geht das natürlich noch weiter nach hinten. Und auch hier können wir wieder mit Ausspielen machen. Das heißt, jetzt ist der Punkt frei. Aus. Nein! Ja, Vorhand Cross ist nicht so dein Ding, ne? Ja, war knapp. Knappes Ding. Ihr merkt es, das geht ganz schön auf die Pumpe, vor allen Dingen, wenn man nicht so viel gespielt hat wie ich jetzt. Ihr seht, das ist jetzt schon sweaty. Ja, wir schwitzen schon und das ist das, was wir haben wollen. Wir wollen uns bewegen. Und jetzt nehmen wir wieder den Slice in den Fokus. Denn Slice, wie gesagt, sehr wichtiger Ball. Wir gehen jetzt, Timo, in ein Rückhand-Slice-Duell Ja. und halten bis zum 4. Ball. Ein zweiter. Oh, der ist Linie. Das ist dein dritter. Ja? Ja. Und der 4. und jetzt geht ein. Und er spielt Vorhand. Und jetzt das Ganze umgekehrt. Das war mein erster. Das war mein zweiter. Oh, der ist sehr gut. Schlimm, dann umlaufe ich halt. Das war mein dritter.
Jetzt kommt der Und Longline. jetzt gehst du den Longline. Weiter, weiter, wir spielen das weiter. Ne? Und wenn die Bälle mal ein bisschen aus sind, dann spielt weiter. Es geht um Rhythmus. Bei wie viel sind wir? Jetzt dein dritter, oder? Jetzt Longline. Und Spiel ist frei. Komm, egal. Ja. Oh, der ist drin. On the line. Yes. Jeder, der meinen YouTube-Kanal folgt und der auch Tennistraining online folgt, ist mit Sicherheit schon mal über eine Übung von mir gestolpert, die sogenannte Hop-Hit-Übung. Wir zeigen sie nochmal, weil sie so wichtig ist. Perfekte Übung, um Rhythmus reinzubekommen, aber auch um wahrnehmen zu können, wann ich den Ball treffe. Das ist auch selbst für Fortgeschrittene nicht ganz einfach. Das Prinzip ist wie folgt: Wenn der Ball tippt, rufen wir Hop, und wenn der Ball geschlagen wird, rufen wir Hit. Und wir versuchen, einen guten Rhythmus zu generieren. Okay. Das zeigen wir jetzt einfach mal. Ja, Timo, Hop. Hit. wo warst du denn mit deinem Rhythmus, bitte? Was war das denn? Test. Ach, ein Test? Ja, ja, das sagt man dann so. Na, also nochmal. Hop. Hit. Der war besser. Hop, Hit, Hop. Hit. Hop, Hit, Hop. Hit. Hop, Hit, Hop. Hit. Hop, Hit. Hop. Hit. Und ihr seht, es ist jetzt für uns vielleicht relativ einfach. Macht es mal, wenn ihr noch nicht so erfahren seid, nicht so einfach, nicht so einfach. Jetzt machen wir noch mal die Ausspielvariante für euch. Also Hop. Hop, Hit, Hit, genau. Hop, Hit, Hop. Hit. Hop, Hit, Hop. Hit. Hop, Go. Oh, kurz Cross ist immer geil. Das ist Sausack. Ich habe keinen Bock, mich zu bewegen. Oh, der ist Ja, stark. da ist er. Jetzt wollen wir auch auf das Longline-Duell noch mal eingehen. Und was heißt nochmal, hatten wir noch nicht, aber das kommt auch sicherlich auf Sand vor. Und zwar wollen wir jetzt den Wechsel mit einem Rückhand-Slice-Cross üben und vorher im Longline-Duell sein. Okay. Timo, du spielst Vorhand Longline, ich Ja. spiele Topspin, Longline zurück mit meiner Rückhand. So, und auf meinen vierten Schlag gehe ich mit dem Slice, das ist mein dritter. So, mit meinem vierten Schlag gehe ich mit dem Slice lang und er spielt zurück. Und jetzt starten wir das Ganze wieder. Mein vierter Schlag, 2, 3 und let's go. Genau. So, warum? Diese Übung geht vor allen Dingen gut mit einem Rückhand-Slice-Cross. Warum? Weil ein Slice lange in der Luft ist, weil er segelt. Wenn ich das Ganze jetzt mit dem Topspin machen würde, zum Beispiel, ich demonstriere es mal, ja, dann spiele ich hier so ein und dann ist es für ihn viel, viel schwieriger, damit die Übung unter Umständen deutlich schwieriger bis nicht zu funktionieren. Das heißt, hier bitte mit einem Slice arbeiten und dann ist das eine super Übung. Jetzt nochmal mit Ausspielen, das heißt, mit meinem vierten Ball spiele ich einen Rückhand-Slice. Das ist mein zweiter, ne? Ja. Dritter Genau. Ball Und offen. und jetzt offen. Hier. Ja, viel Spaß, probiert's aus. Geile Übung und macht Spaß. Oi. Sag mal, Timo, wo haben wir eigentlich immer diese geilen Übungen her? Auf tennistraining-online.com. Da findet ihr über 2000 Tennisübungen für Groß und Klein, für jede Spielstärke. Und deswegen schaut da rein. Dort findet ihr weitere tolle Übungen von uns und von mir. Danke. Bei der nächsten Übung machen wir eine Drall-Challenge. Das heißt, wir reagieren auf den Drall des anderen. Ich gebe den Drall vor, den Moment Vorwärtsdrall, dann muss Martin den Rückwärtsdrall spielen. Ja, sehr gut. Also ich spiele Vorwärtsdrall. Ach so, ich muss rückwärts. Ich muss das entgegengesetzt. Jetzt spiele ich Rückwärtsdrall, jetzt muss er Vorwärtsdrall spielen. Ich spiele wieder Vorwärtsdrall, er muss Rückwärtsdrall spielen. Ich wieder Vorwärtsdrall, Rückwärtsdrall. Genau. Jetzt Rückwärtsdrall, Vorwärtsdrall, Vorwärtsdrall. Okay, Timo, das kann man aber auch umdrehen, ne? Genau das Gleiche machen, ne? Ja, jetzt machen wir das Gleiche. Das heißt, wir spielen beide Vorwärtsdrall. Du gibst vor, ja? Ja, Vorwärtsdrall. Ich gebe vor, jetzt spiele ich Rückwärtsdrall. Er muss auch Rückwärtsdrall spielen. Nochmal Rückwärtsdrall. Ja, nochmal Rückwärtsdrall. So, Vorhand Slice, meine Stärke. Vorhand,
Spin, wieder Spin. Okay. Sehr gut. Ja, und jetzt noch mit ausspielen, ja? Zeigen wir mal, wie können wir? Doch, klar. Ja, Wie machen wir okay. das jetzt? Also Anspiel. Ja, und ich sag Go. Okay. So, Vorwärtsdrall ist vorgegeben. Ich gebe die Rückhand Slice und Go. Offen. Zu hackt. Ja, schade. Jetzt befassen wir uns mit verschiedenen Balltreffhöhen. Das heißt, wir versuchen, jeden Ball im Steigen zu nehmen. Okay. Also möglichst schnell an den Ball ran. Früh nehmen. Genau, früh nehmen, da war ich zu spät. Ja, ich war aber auch zu kurz. Genau, früh nehmen. Früh nehmen. Jetzt gehen wir auf lang und hoch, also im Fallen lassen, zurück. Pass auf, Spin. ja. Jawohl, lang und zurück. Spin. Im Fallen nehmen, ne? Ne, im Fallen lassen. Genau, tief runter, zurück ausweichen. Defensives Spiel, gerade auf Sand. Und jetzt versuchen wir auf Hüfthöhe zu treffen. Das heißt, optimaler Treffpunkt. Genau, Ball früh nehmen, Hüfthöhe Schlecht. treffen. Entschuldigung. Kein Problem. Und off. Und go. Da wieder der Kommentar. Jetzt wann mach mal geht's deinen los? ersten Punkt, Kollege. Da, den kannst du. Da ist er. Den kann er. Okay, die nächste Übung ist Ball über die Schnur. Klassisches Spiel. Einer meiner Lieblingsdinger, ja. Wir haben ein provisorisches Seil gespannt. Normalerweise würde ich immer empfehlen, doppelte Netzhöhe und wir spielen über die Schnur. Ja. Ja, moderater Vorwärtsdrall. Gucken, dass wir Länge haben, Sicherheit und das Netz überwinden. Auch im Profitennis haben wir immer 70 cm übers Netz. Ja, der war ein Tick zu lang wahrscheinlich, genau. Aber gucken, dass man schön aus den Beinen arbeitet. Ne? Tief gehen und aus den Beinen arbeiten. Timo, was nach erreichen lang. wir jetzt hiermit? Wir erreichen auch, dass der Spieler nach hinten gedrängt wird oder gezwungen wird, den Ball im Aufsteigen zu nehmen. Ne? So, man kann jetzt auch einen schönen Mix machen hier. Ne? Rückhand, Vorhand im Wechsel. Man muss immer Vorhand und Rückhand jetzt spielen. Wir spielen durch die Mitte und wir müssen immer abwechseln Vorhand, Rückhand. Genau, da ist man in Bewegung, bereitet sich auf den nächsten Ball vor und hält den Ball möglichst lang. Jetzt muss ich umlaufen, das ist schwierig. So, mit dem Slice geht's los. Spielen wir aus. Durch Über die die Leine. Schnur, Punkte Ach, ausspielen. schade. Er darf Und weiter. nicht unter der Schnur. Und War Angriff knapp. durch die Schnur. Tweener. Oh, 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 oh. Leider zu weit. aus. Schade. Okay, wir fangen an mit Rückhand Cross, Inside Out im Wechsel. Erster Ball ist Rückhand Cross, Inside Out. Rum um den Ball, positionieren und wieder Rückhand spielen. Genau, immer im Wechsel. Oh, der ist Oh, den schlecht, krieg ich den nicht. müssen wir nochmal neu starten. So, Inside Out. Genau, und wieder zurück zur Mitte. Inside Out mega wichtig, ne, auf Sand. Ja, Ja. und auch da kann man dann wieder den Befehl geben, offen, offen. Offen. Sehr Come on. gut, da ist dein erster. Inside in Oder war es Winner. der zweite? Okay, gut. Aber warte, da habe ich noch eine Ergänzung. Lass uns nochmal starten. Also nochmal die Runde starten. Und wenn jetzt offen ist, dann gehe ich Inside in, okay? Ja, Also, das muss man aber ansagen, sonst ist es zu schwer. Ja. Jetzt Inside in. Wir spielen aus. oh ja. Boom. Halbes Feld gegen ganzes Feld, Übung Ja, Nummer damit der 10. Timo mal eine Chance hat, hat er sich diese Übung einfallen lassen. Ja. Jetzt Er darf alles und ich darf nur Vorhand. Wir halten den Rhythmus damit er nicht so viel laufen muss. und können den Punkt ausspielen. Halbes Feld gegen ganzes. Ja, du musst den Ball aber auch reinspielen, Kollege. Nochmal. Der ist schön, der ist schön. Oha. Jetzt frei, oder? Ja, Frei. frei. Ja, Da ist der Winner. das ist dieser ansatzlose, ja. Er holt dann halt so kurz aus und dann weißt du nicht, was passiert. Kann man natürlich auch auf der Rückhand machen. Vielen Dank. Bitte. So, unser dritter Versuch, jetzt dieses Auto aufzunehmen. Aber jetzt schaffen wir es, oder? Denke auch. Er war eben zu groß. Das waren sie, unsere 10 Übungen, Rhythmusübungen für den Start in eure Sandplatzsaison.
Ich hoffe, ihr hattet da viel mitnehmen können. Ich zeige mal hier meine Einflugschneise. Ja? 1 Stunde GoPro auf dem Kopf. Aber ich denke mal, es war mal was Neues, das Ganze mal aus der Ego-Perspektive zu sehen. Vielleicht bauen wir das hin und wieder mal ein in unsere Übung. Warum nicht? Hat Spaß gemacht, ja. Und wie oft sollen wir es euch noch sagen? Über 2000 Übungen erwarten euch auf tennistraining-online.com für euer Vereinstraining, für euer professionelles Training, für alles. Unser Einzeltraining-Video ist da drin und es werden 6.000 und 7.000 Übungen, das kann ich euch garantieren. Also checkt das mal aus und in dem Sinne wünschen wir euch viel Erfolg in der Sandplatzsaison und bis zum nächsten Mal. Und wie immer, probiert's aus, habt Spaß dabei, entwickelt es weiter. Das ist sein Lieblingsspruch. Ciao. Ciao.